Was kannst du Ja, dort aufmachen? So, Jungs, ich bin in der Aufnahme. Weil es sieht gerade so geil aus, wenn wir hier so wie Hells Logisch, Angels ja. rumfahren. Tour de Taviano. So, alle auf die Straße, bitte. Passt einfach auf, hey, wenn ihr Kapriolen macht. So schnell als Erklärung, wir sind gerade in einem Mod von einem Mod vom Mod, der Mod vom einem Mod. Der Mod. Ja, und der andere stirbt fast. Der Rocker hat sich infiziert. Was? Vehicle Service Point near? Hey, musst du mal schauen, was ich kann. Wow, wer ist da gehalten? Ich war jetzt fast rein, Mann. Warte kurz zurück. Macht schnell, wenn Zombies kommen. Schau, gar nicht trampeln. Ja, hure geil. Das haben wir vorher die ganze Zeit gemacht. Los, vorwärts, kommen Zombies. Wir haben noch knapp 2 Kilometer. Wohin gehen wir überhaupt? Zum Helicrash. Helicrash. Ohne Waffe. Ich Ja. hab Waffen. Ja, ich bin der King, ich mach das schon, ey. Easy, ihr geht voraus, wir schauen zu. So wie eben Städter, gell? Ich und der Guido. Waffen über. Okay, Wenn der Rock stirbt, nimm ich seine Waffe. Nein, das hat ich gesagt. Ficke dich, Mann. Wieder stirbt sowieso erst mit der Tag. Also Rocco, machst du noch fertig wegen dem Erklären, was läuft? Ah ja. Ah ja. Das Rock ist ist nicht DayZ Origins, gleichzeitig auch nicht DayZ Epoch, aber gleichzeitig ist es beides. Eigentlich ist es wirklich einfach beides zusammengemischt. Also, Genau. Ja. Und Ah. wir probieren das daher zu überleben, aber wir haben jetzt schon Mühe. Also was wir vor allem, und dazu muss ich sagen, der Dings, der User Rotzloch von Swiss SMP, der hat vor kurzem mal seinen Server Also, eben er heisst vorgestellt. Rotzloch, er meint nicht Er heisst damit der Didi. Rotzloch. Ist nicht, Ich genau. kann sagen, das ist einfach cool. Ja, auf jeden Fall hat er gesagt, ja, wäre cool, wenn sich ein paar Leute mal draufkommen und so. Dann haben wir gedacht, ja eh, wenn schon einer auf Swiss SMP mal sowas vorschlägt, können wir reinschauen. Was So wir nach auch noch- 2,5 Stunden bei allen Ja, Files richtig Genau, ich wollte jetzt gerade sagen, was man auch noch muss sagen, wir haben jetzt 2,5 Stunden gebraucht, bis wir überhaupt reingekommen sind. Aber wir haben es ein bisschen falsch gemacht, darum ist es ein bisschen lang gegangen. Aber Links ein Spieler. Was links? Hallo, hallo, don't, nicht schießen, nicht schießen, alles cool, alles cool, alles cool. Anhalten, Jungs, anhalten, Jungs. Zeit Alles check. cool, hallo. Oh, scheiße. Hallo. Nicht schießen! Nicht schießen! Nicht schießen! Nicht schießen! Nicht schießen! Verfickte Wichser, sag. Easy, die wollen Krieg. Was ist Jemand ist mehr? tot, jemand ist tot, jemand ist tot. Gut gemacht. Den Guido. Was hast du gebracht? Kann ich jemanden ablenken? Fuck, wir fast in Ah, die fuck, noch ich einer. bin tot. Ja, es ist noch einer rum. Ich sehe ihn da. Auf die Seite, auf die Seite, auf die Seite! Ich habe einen umgebracht. Er ist tot, er ist tot, er ist tot. Ich hab Bein gebrochen. Scheiße. Okay, looten. Schnell dein Dings mit. Wir sind so schlecht, ihr fahrt alle weg und ich bringe mir wieder um. Ja, der eine ist gut umgebracht. Ich bin aber zudem im Schwarzen. In dieser Zeit. Ja, ich hab blöd, ich hab gesehen, glaub, mein Velo ist kaputt. Ah, der hat. Ah, Wer schießt? Ich habe müssen Zombie. Okay, ist gut, ist gut, ist gut. Ich Ich ha Dings, Silber von ihm. Weiß nicht, warte. Da, Alice Pack. Hatchet habe ich schon. Binoculars. Nicht. Ah shit, ich muss mich verarzten. Ist schon noch jemand? Sag. Okay, habe ihn gelootet, ist gut. Habe eine größere Tasche jetzt. Ciao. Nice one. Krieg ich auch noch etwas? Weißt, Wer ist das? ich bringe Ja, wieder um Robert. und ihr sind. Ja, Seven oder Brani? Der hat ausgesehen bei mir wie ein Zombie. Jungs, Ja, Seven aufpassen. oder Der hat so einen ersten Dings gehabt. Ich habe geschossen. Ich muss mein Velo holen. Dani, Scheiße. Hä? soll ich gerade die Braniborg spawnen oder? Ah, du bist gestorben, scheiße. Ja, du kannst oben dran, genau. Ja, was halt näher ist, ja. Genau. Das wird jetzt Am Sinn besten ist wirklich Branibor, ja. Didi, wie sieht's bei dir aus? Bein gebrochen. Oh, scheiße, Mann. Ich schaue noch, sobald ich ein bisschen Zeit habe, schaue ich schnell im. Aber ich nehme jetzt dem seine Remington Und das ist gut. Und dem seine da Watch. hat's drin. Was braucht er schon wieder? Morphium, gell? Ja, nur Morphium. Gar nicht anders. Oh, shit. Also ich bin in Braniborg. Kannst du Velo fahren, Guido? Didi? Ja, Velo fahren kann alles wieder. Ah, das muss gehen, ja. Gerade mit einem gebrochenen Bein, oder? Ja, aber. Ja, easy. Tipptopp, sogar rückwärts, ohne AG. Nice. Also, Zombie kommt wieder, alle, Also, die stehen bleiben, fahren, sollen sich fahren, bewegen. fahren, fahren. Holy shit, warum schießen die auf uns? Keine Ahnung, sie haben uns wollen bedrohen und haben verloren, scheiße. Ja. Aber Ja, super, verloren haben sie und ich bin auch verreckt. Merci. Ja, aber einer ist tot. Von uns. Ja, von drei. Wir haben eigentlich nichts gehabt, mehr oder weniger. Ich habe den anderen zuerst überfahren mit dem Velo, dann hat er irgendwann gecheckt, als ich neben ihm stand, und dann habe ich Ich habe auch noch auf ihn geschossen. Ja, super, du bist neben ihm gestanden und er hat mich noch umgebracht. Oh, da ist der Heli. Das finde ich verdammt nice. Super. Jungs, Heli-Crash ist da, gell? Mein Velo ist kaputt. Oh nein. Ja, Heli-Crash Das ist eh gerade da. Ist gut. Ich nehme jetzt den Heli, ist gut. Ja, Also ich komme mit meinen 17 km/h. ja, wenn du reinkommst, ja. Ja, easy. Mit Shift. Vehicle locked. Ja. Holy shit, der Heli ist hure offen hier. Ja. Ja, die haben Ich wahrscheinlich bräuchte dort vielleicht Hilfe, hin. der Zombie holt mich. Ja, warte. Ich frage, was heisst das, wenn Vehicle locked steht? Ist Ja, der- gekauftes Auto, das jemand gelockt hat. Vega, du dein Velo abschliessen. Abschliessen. Packen. Warte mal. Ah, das geht gar nicht. Ja, ist gut, er kommt. Shit, ja, jetzt habe ich gar keine Munition mehr, gibt's ja gar nicht. Also Ah. hier hat's AIs, gell? Ja, ihr müsst wahrscheinlich, ja. Ah, Ja, Ich sehe einen. ja, Tag ist friendly. Oh, mach, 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 mach. Musst du warten. Ja, ist, Zwei. Warte, jetzt kann ich. Ah, jetzt hätte ich nicht können. Ist das Also. einer oder nicht? Ist gut. Du musst schnell hierher kommen. Ah, mit dem Ah, Didi das können wir ist ja ja- jetzt gar nichts machen. Ja, scheiße, ja. Ja, Vega, was meinst du? Gehen wir zwei? Ich komme als Ninja. Ja, sicher. Aber gut, da hast würde mich ich sagen gefriendet, vom Wald, oder? Warte, ich check dir noch schnell das Frankly rücken. Warte mal. Ja, ich fahre mit dem Velo rauf und versuche zu snipen mit der Pistole. Ich sehe aber nicht, ob Spieler dort sind. Also, Dings. Also sonst mache ich Suicide, ich bin sowieso fast tot. Ja, aber bis du dort bist. Das Velo? Okay, ja, stimmt. Vega, wo bist du? Ja, warte, ich bin hinter dem Dings. Also, Hat eigentlich keiner gesehen, wie das die Typen geheissen haben? Oder haben Wo ist denn der der Heli? Server-Admin umgebracht? Log auf der Map und markier's. Kannst du Dings go pullen? Wo ist das? Geradeaus, rechts. Geradeaus, ein bisschen mehr rechts. Cool, jetzt Baseballhalle. Ja, Zombies pullen ist gut. Ich bin nachher rein. Also kommen wir auch gegen die Straße drauf. Okay. Ich habe keinen Plan, wo das jetzt ist. Ja, Ich seh das links, auf der Map auch links nicht. von dir. Du siehst ja den Heli Links kaputt von dir. dort. Links von dir. Ah, dort? Ja. Ja. Und dort liegt 100 pro einer. Oder es ist nur so bei mir eine Grafik. Keine Ahnung. Ja, dort liegt etwas, aber ich weiß noch nicht was. Also komm, wir gehen mal drauf los. Okay. Siehst du KI? Ich sehe aber keine PCs. Aber nicht, ich kann nicht. Es kann schon sein, vielleicht ist es ja gar nicht mehr. Vielleicht sind sie von dort gekommen, weißt du? Diese. Ah, stimmt. Ja, aber da hat jetzt doch Nein, das besseres ist Loot weg gehabt. gewesen, ja. Es bin secured. Ah, okay. Du hast den secured, Didi. Ah, Ich bin geil. geheilt. Das ist nichts Neues. Aha, also, ja. Ja, sorry, ich muss mich irgendwie unterhalten. Ich bin Ja, am das Arsch der stimmt. Welt. Und was Also, hat's was haben wir da Wow! Eben. Wo ist der Ich Helikopter? nehme. Oh, welchen nehme ich jetzt? Wo ist der Helikopter? MK sieht gut aus. Ah, warte, ich rette die. Ah, willst du die MK? RPK. Nein, MK. Gut. RPK. Ich nehme lieber M16. Was Was habe ich jetzt? denn? Ich Ah. brauche 5,9. Wo ist 5,9? Da steht noch. In the blocks. Schuss, Oh, Schuss, Schuss, Schuss! Abblicken. Silence. Ups, irgendetwas am Schiessen. Ja. Snipers, PT, Könnt ihr PT. sagen, von wo? Snipers, das sind NPC, was Oh da stehen. nein, okay, ich hole meinen Sniper raus dort. Ja, ich Holy glaub fuck. Ich bin jetzt gerade tot. Schnell, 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 schnell. M24. Der andere Typ hat auch noch einen Sniper gehabt. Scheiße, der hat keine Munition. Wo sind sie? Ich bin gerade da. Keine Ahnung, ich glaube vom Wald, aber ich sehe noch nichts. Ey, fuck this shit, man. Ich bin tot. Zombie. Ja, hat ich gerade gesehen, umkehren. Wow. Ist gut, ich bin's gewesen. Okay, ist gut, ist gut, ist gut. Ich sehe es nicht. Ja, ich sehe den verdammten scheiß Zombie. Ja, jetzt ist gut. Okay. Weißt du jetzt? Die wurden getötet. Also. Oh, shit. Kann einer Wo soll sagen, ich von wo? spawnen? Obere Ah. Stadt. Siehst du, Fahr auch noch wenn du Dings. am Wald, Richtung, Wald rauf, rechts schaust, hat es ein Strassenschild weit hinten. Dort hinten irgendwo. Ist das eine? Straßenschild. Warte, hast du. Nein, siehst du die Kuh? Siehst du die Kuh? Ja. Nein, das ist ein Zombie dort. Ah, Ah, jetzt habe ich ihn gesehen. Genau, wo er auf dich geschossen hat. Okay, wir kommen hier nicht so schnell weg im Fall. Nein. Aber hinter dem Heli haben sie es nicht. Problem ist, ich sehe auf der Heli nicht auf der Map. Oh, ich sehe ihn nicht mehr. Wir sind. Ah, warte. Ja, Braniborg Bitte ist mega zu. nicht. Ja, ich bin bei Braniborg gespawnt. Oh Ich kann Mann. schiessen. Wo sind sie? Ich bin oben dran an der Straße. Ah, ich sehe noch Ja, nicht. Betroffen, betroffen, betroffen. Ich bin gerade neben dem Heli gespawnt. What the hell? Wo ist er? Er Ey, wo trifft ist mich wieder. Oh, Wo ist er? verfickt. Ich bei der Laterne am Crawlen, du siehst ihn nicht gut. Holy shit, ist das knapp gewesen. Oh, Also, warte mal, Scheiße. da ist mein. Ich schätze hier, wo ich jetzt markiert habe. Wenn ich das? Ungefähr. Ich weiß es nicht. Ich sehe es aber, glaub, gar Hier. nicht. Oder Nein, hier. Ja, ich hier. sehe nichts. Ah, scheiße. Oder hier. Ich sehe es, man sieht es auf der Map. Ja, sind in der Gruppe, oder was? Nein, ich bin auch nicht in einer Gruppe. Eben dort hinten, wo du zuerst hier geschrieben hast, habe ich gedacht, das ist auch von dort. Meinst du dort? Nein, I am here, das ist dort, wo du bist. Nein, Nein, ich nein, habe es er hat geschrieben hier. Ah, schon? Schnell, schnell, Das ja. sehe ich gar nicht. Ah, okay. Weißt du, mit X halt. Ja, er ist beim Bus dort, verdammt. Das Beim Problem Bus? ist, ja, Bei also dem wenn es ein Bus Orange. ist, ich kann es nicht erkennen. Warte, ah, ich Idiot, ich kann schnell Waffen wechseln und dann zoomen. Es ist hauptsächlich, ich komme schnell vorbei und dann verrecke ich wieder. Guido, du hast Glück. In dem Fall. Ja, Es gibt bin mega mit viele dem Fahren. kaputte Autos. Aber Ich sehe dort nichts. Ja, zwei Leute sehen sie. Ich kann sie jetzt erschießen, hat die Munition. Wo? Ja, aber fuck, bei dem. jetzt das Velo Es ist kein Bus, es ist so, was soll ich sagen? Truck. So ein Konvoi, so ein grüner Konvoi. Ich habe keine Konvoi Farbe ist- mehr, ich habe keine Farbe mehr. Jetzt Warte, schaut rauf, zielt, bewegt sich. Didi, du hast einen Sniper. Ja, ich sehe ihn nicht. Ja, dann gib's mir. Bist du durch? Pff. Ich schieße schnell, dann kannst du wieder an, Mann. Ah, du bist bei mir? Ja. Aber was brauchst du für Muni? Sag doch, was Muni brauchst. Ja, weißt doch nicht, was ich für Muni brauche. Ich habe M24. Da einer. M24, brauchst du M24? Ja, das passt. Warte, Also. ich droppe doch ein bisschen Muni. Nice. Jetzt habe ich 5 Schüsse. Wird zwar knapp, aber. Ja, ich habe ein paar Magazine daher gelegt. Ja, ich tue nur schnell jetzt. Kannst du mir sagen, wie weit das etwa ist? Ah, keine Ja, Ahnung, du ich mal würde schätzen zielst, schießt 200, mal. 300 Meter. Ja, es ist immer weniger, als du meinst. Nein, es ist 200, 300 Meter. Ja, aber Pass eben, auf! Oh, ich hätte dir den Kopf geschossen, Mann. Sag mir doch schnell, was sind. Ja, Markierst du noch mal ja, aber dort, wo ich markiert habe. Hier oder hier? Ja, bei mir eher oder hier. Ja, wird beschossen. Jetzt muss ich schnell machen. Hit, getroffen, tot. Das ist Richi. 500 Meter. Ich habe den Richi gekillt. Yes. Und der andere, glaube ich, auch. Zwei, tot. Ich bin mir nicht sicher. Nein. Jetzt wird keine Meldung. Einen hast du. Zombie, Zombie, Didi. Ja, ihr ist ein fucking Sniper. Also weißt du, ich gehe jetzt mal in die Richtung von ihnen. Danke. Ich check schnell. Hast du geschossen? Der Didi, der Didi. Ah, andere Zombies, Didi. Ich habe nicht viel. Ah, warte, ich nehme die Animation. Ah, easy. Ja, easy, immerhin einen. Da Also ich kommen gehe noch jetzt mehr mal Zombies. Ich komme von hinten her zu ihnen. Oder dort, wo sie öppe sollten sein. Ich bin jetzt so im Wald, im Hügel innen. Also nicht auf mich schießen, bitte. Warte schnell, Mensch, ich warte seh's schnell. einfach Komm mal nicht. grad, komm mal grad. So. Ich glaube, ich habe den zweiten auch gekillt. Also zumindest verwundet. Aber das sollten wir zumindest ihre Leiche sehen. Also ich bin jetzt wieder in der Stadt drin, ich bin auf dem Weg. Weißt du, schau schnell die Karten an, Roka. Warte Das ist ja. Wir sind jetzt eigentlich quasi bei Zabinka. Mehr Nur oder einen Moment, weniger. nur einen Moment, nur einen Moment. Wenn ich so frage, wieso sehe ich euch nicht? Wenn du tot bist, siehst du uns nicht mehr. Oder so. Ich lebe ja wieder. Ja, aber gestorben bist. Du bist nicht mehr in unserer Gruppe. Ich glaube, du kannst um Fall gehen. Ich sehe keinen mehr. Der hat mich jetzt schon lange erschossen. Oh, Also der hat sind viel zwei Tote dort. Zeit. Und ich habe einen Schlüssel. Ernsthaft jetzt? Ja, so geil. Wir sind mit ein neues Auto. Aber Vega, es sind zwei Das ist tot, oder? Ja, Admin? Nein, jetzt bekommen wir Ärger. Wo Wieso? soll ich Wir sind schauen, wo von der Jutta. Karre Wieso ist? mir? Hallo? Also, Weil ist kaputt, aber das ist ein. Warte, lass mich auch gerade einsteigen. Nein, warte schnell, ich muss schnell schauen, ob er. Eben Wow. das grüne Auto da vorne, Rock, oder? Ich weiß nicht, ich sehe keine Farbe. Also, Ja, ich seh's gerade es an. Es hat sechs Räder und zwei sind kaputt, aber es Ich fährt höre die noch. fahren, ich höre die What fahren. the fuck, habe ich so weit hinten geschossen? Ja, es sind 450 Meter gewesen, Rocco. Hi, bin ich Eben gut, das hey. Auto habe ich gesehen. Genau, Ja, das es habe ist ich genau gesehen. das, ja. Holy Also warte, shit. ich möchte oben noch schnell den anderen Typ anschauen. Also ich habe Dings, ich habe einen Schlüssel dafür. Fuck, ey. Ah, no. Ich habe keine Ahnung. Ich brauche eigentlich nichts von ihm. Binoculars nehme ich. Ja. Da hat's nochmal Green einen Key. Schlüssel. Jemand soll es machen, Platz. Ja, ich habe auch Zeug von Oh, der ihm. Coyote-Rucksack, nehmt ihm den. Ja, den nehme ich. Er hat einen M4A3 dort. Oh, den würde ich gerne nehmen. Aber schon gut, ich behalte jetzt meine. Wir müssen machen, die können schnell hier spawnen. Ja, komm mit. Ja. Ich muss so schnell den Rucksack nehmen. Ach du Shit, haben die Zeug da drin. Wow, Im Auto? Fucking normal. Ohne Scheiß jetzt. Ausrüstung. What the fuck? Leute, kommt, scheiß auf den Typ. Ja, anders, ey. Warte schon. Ah. Ist das viel Zeug drin? Hast du dort drin? Irgendwo musst du Holy rundherum schauen, bis du shit. einen Backseat bekommst. Ich werde beschossen. Scheiße, Stigi, Stigi, fahr! Was? Ich sehe, von wo. Er ist oben im Wald. Didi kommt hinter das Auto. Nicht in die versorge Richtung. ja. Genau, versorge er trifft ja. nicht, er trifft nicht. Du fragst den, der im Auto ist, kann der fahren? Ich bin Nein, im Auto, wenn der ich Typ bin im schnell Auto. aufpicken. Ich muss mich schnell bandagieren. Ich blute wie Sau. Ja, dann muss ich auch aussteigen, weil sonst ja, er liegt ab, er zielt auf uns. Ja, warte schon. Ja, ich bin mega. Ah, ich Auf sehe die ihn Seite, auch. auf die Scheiße, so viel Zeug drin! Nicht in meine Schuss hineinlaufen, nicht in meine Schuss hineinlaufen, Guido. Guido! Genau, nicht in meine Schuss hineinlaufen, danke. Soll ich zusammen aussteigen? Ich sehe ihn Nein, nicht, ich sehe ihn nicht, ich sehe ihn nicht. Komm, gang rein, hey, Rocco. Okay, ist gut. Ja, ich warte auf euch. Okay, schieß noch erst, komm. Ist gut, ich bin drin, ich bin drin, ich bin drin. Ah, nein. Nein. Ja, ist noch Er lebt noch, er lebt noch. Jetzt könnt ihr ihn holen, er bandagiert Wir sich. können nicht rein, wir können nicht rein. Ich muss mein Velo bauen. Er ist down, er ist down. Tot. Gut gemacht. Wir können nicht, wir können nicht. Was Es können wir sind nicht? zwei Plätze. Ah gut, dann fahrt los. Fahrend. Ich mache mein Velo. Nein, das hat viel mehr Platz. Wir Nein, müssen rund zwei ums Plätze, Auto ich kann laufen. nicht rein. Es sind zwei Plätze. Glaubt mir. Nein, vorher bin ich auch drin gewesen und der Rock ist ja auch drin gewesen und der Dani. Ja. Okay, der ist neu Spawn gewesen. Sie kommen da hin, wir müssen losfahren. Beide weg. Der hat übrigens keine Reifen, wir können nicht mehr fahren. Doch! Der fährt ja. Jetzt komm rein. Warte noch, warte noch. Ah, shit, der hat nur. Shit, mit vier Reifen ist es gegangen, mit drei nicht mehr. Okay, ausrüsten und abhauen. Scheiße. Ausrüsten, einfach nehmen, was ihr Platz habt in der Tasche. Ja. Der eine hat noch grosse Taschen gehabt, wenn ihr es nicht genommen habt. Frag Grenade, take it. Ich hasse sie. Ich nehme das Ich Gold nehme ein bisschen raus. Gold mit. Ja, Gold ist verdammt wichtig, können wir verkaufen. Briefcase. Und Gold können wir nicht verkaufen. Jungs, Nein, aber stressen. können Ich kümmere mich um das Geld. He. Und vier. Scheiße, das war eine Panzersperrung, Mann. Zwei Sniper brauche ich auch nicht. Lass mal machen. Echt Waffen mitnehmen, die teuren Waffen mitnehmen, die können wir Ich habe einfach ein verkaufen. paar eingepackt. So, Ja. ich verschwinde jetzt. Can I at least have my truck and my lock back? I died like three times just trying to do that mission. Oh nein. Oh nein. In 10 Ja, Minuten. warte. Ja, was hat er für ein Dings? Für eine Lernt ihm Schlüssel im Auto. Komm, Ja. Ja, sagst Ja. Ich schreibe ihm. Okay, we let the keys du. Aber er soll in hören auf car. zu schiessen, Mann. Aber sag, ich soll jetzt nicht auf uns schiessen, wenn wir so nett sind. Next time be friendly. Er. There are, scheiße, are the guys too. Haben wir alles Gold? Ich habe ziemlich Schnell viele Velo Geld eingenommen. machen. Easy, komm, weg, weg, weg. Ja, ich muss Also. Velo machen. Hast du Schlüssel drin gelassen? Ja. Okay, Ja. gut, also abdüsen. Ah, Ich shit, hab schon ich habe mein mein Velo. Velo noch dort hinten. Fuck. Jetzt dann ein Toolkit. Nein, ich muss Da vorne ist es selber das holen. Velo gespawnt. At first I thought you were more. Ah. Alright. So, Mission beendet. Ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Ja, voll. So viel zum ersten Jungs, ich Mal. fahre einfach schnell weg, gell, wegen Epoch Sicherheit. Origins, ja fahr. Ich fahr dann auch. Das wär's gewesen, Epoch Origins. Und Rocco ist schwul. bis zum nächsten Mal. Und Ja, ja, das haben wir wieder der selber Witz ist gesagt. langsam alt. Nein, aber ich schneide das jetzt wirklich jedes Mal raus. Ja, ist gut, ist gut. Darfst du. Ist Nee, das macht keinen Druck, seine Stimme. Ich bin schwul. Aggressiv, aggressiv. Nein, es geht mir langsam voll auf den Sack im Fall, jedes Mal. Nein, ich schwöre, es geht mir auch auf die Nüsse. Am Anfang war es lustig gewesen. Jetzt geht es mir nur noch auf die Nüsse. Ah, ich weiss jetzt, was ich jedes Mal mache, wenn ich bei euch am Gamen bin am Schluss. Hey, also tschüss zusammen. Schöne.